Du schaust deine imaginären Diamanten an. Ja, voll. So, Fackeln. So, Gravel. Und Apis. In letzter Zeit finde ich die ganze Zeit Apis. Schau, da vorne Du geht's hast auch nicht einfach weiter. Gravel liegen lassen. Ja, das nehmen wir jetzt, denke ich, nicht alles mit. Wir haben genug. Oh, da hinten geht's weiter. Musst das nicht mitnehmen, das ist unnötig. Gesundheit. So. Kannst du wieder weiter? Nein, Da. Da geht's vielleicht weiter. Ich weiß es noch nicht. Oh, jetzt hat er den scheiß Gravel wieder aufgenommen. So blöd. Und die hure Flint Eastwood brauche ich auch nicht. Du Karl, da oben geht's im Fall weiter. Der Äpfel. Ja. Aber da geht's ziemlich senkrecht geradeaus und das heisst, wir rauchen jetzt da zurück. Geile Sache, dann geht's weiter, bauen wir uns hoch. Ja, dann immer noch ein bisschen Rohstoff sammeln. Eben. Das heisst, wir rauchen jetzt da wieder, ouch, voll da runter. Das war eigentlich nicht das Ziel gewesen. Sondern das Ziel war, jetzt da im Lava zu planschen. Hauen wir es da hinten. Was hauen wir dort hinten? Da hinten ist es noch unerforscht und es hat Redstone. Oh. Es hat sowieso kein Diamond. Oh, da sind wir wieder in unserer Anfangs-Canyon-Dings-Scheisse-Gedöns. Kennst du? Nicht, hä? Nein. Da hinten geht's weiter. Ja, da geht's auch weiter. Wo bist du? Ja, wo bist denn du? Ja, ich komm zu dir. Ja, easy. Sali du? Solettel. Ich grabbel mir jetzt die Schiene. So. Jetzt ist ja noch meine Axt kaputt. Geil. Saubere Sache. Die brauche ich da unten sowieso nicht. Abgesehen von dem Scheissdreck. Und dem Scheissdreck und dem Eisen da. Nein, die Eisen kann man nicht mit der Axt abbauen. He. Nein, schon. Das habe ich jetzt auch bewegt. Oh, Redstone. Ich sag dir, wenn du jetzt Diamanten findest, ich schlage dich. Ich finde jetzt. Sicher finde ich jetzt Diamanten. Was hast du das Gefühl? Apis, das ist schon mal etwas Blaues. Ja, der kommt nicht mehr. Doch, doch. Schnell schauen. Ich grabe jetzt da zielsicher nach Eisen. Eisen hat es da. Dann hat es da in der Nähe einen Diamant. Auf jeden Fall. Eigentlich nicht. Ich bin da ein Stockwerk tiefer, kommst du auch? Ja, warte. Der Blub. Und ich lass wieder mal alles liegen. Ja, ich kann es nicht aufnehmen. Ja, ich auch nicht. So blöd. Oh, ich gehe jetzt da einen Diamant holen. Den Rötstön habe ich können. Oh geil. Rötstön. Was Rötstön? Ah Mann, jetzt kann ich ihn nicht mehr aufnehmen. Diamanten? Nicht, aber da oben hat's Wasser. Juhu. Jetzt haben wir die Höhle da überflutet. Ist ja voll fett. Mann, jetzt kann ich nicht mal das aufnehmen. Das heisst, wir nehmen jetzt die scheiß Steinschaufel vor, die brauchen wir nicht. Eigentlich könnte man einfach den Maiwolf holen. Ich hole jetzt mal meinen Maiwolf. /WC. Würfelwolf comes to you. Was? You don't have a Maiwolf? In deinem Arsch habe ich keinen Maiwolf. Der ist wahrscheinlich verreckt. Er hockt wahrscheinlich auf dem Turm oben und krepiert jetzt in deinem Zaun rein. Warte, ich gebe dir mal ein paar Sachen, dann kannst du Wolf die nehmen. Inventar. Also, was brauchen wir nicht? Die 63? Schau den Äpfel da noch. Kannst du eh noch haben zum Essen. Kohle. Kannst du mir das alles da ins Inventar reingeben? Ich rühre jetzt einfach alles ein, was ich nicht brauche. Ah, die Axt können wir aber brauchen. Also die Axt brauche ich. Weil ich habe nämlich keine. Meinen Bogen brauche ich aber auch. Das kommt hier, das kann auch jeder. Jetzt macht sich unser Maiwolf endlich mal nützlich. So. Dann kommt das Neue. Warte, ich gebe dir mein Silbererz auch noch. Du meinst dein Eisenerz? Aha, ja, das steht eben da Silbererz. Aha. Steht im Grund ist Language Pack. Jawohl. Verkackt. Tja, ist blöd, hä? So, Würfelwurf, Saublöd. Du wartest jetzt da und verreckst mir nicht, hä? Ich würde dich schlagen, wenn du verreckst. Ja, gell, das war lustig gewesen. Das war jetzt ganz lustig gewesen. Warte mal, ich muss mir ein paar Fackeln ausmachen. Da. Hey, ich habe jetzt mit einer Fackel den Ding gestopft. Den Abfluss. Natürlich nicht der Abfluss, die komische Quelle dort. Diamanten kommen zu mir. Nein, es sind meine. Okay, Oh, ah, nein. wir Was? sind jetzt gerade unter einem, so nah bei einem See. Super, hä? Ja. Oh, ich Da muss. hinten geht es im Fall auch mehr oder weniger weiter. Hey, Tschu! Ah, Ja, Gesundheit! Merci. Boah, voll der Kompi voll gesabbert. Und geil, mein Eisen. Was dies? Nicht dies. Und da. Oh, geil, meine Kohle. Ja, boah. Scheiße, du Kohle. Kohle ist selten. Hey, Geil, Schiene. Deine Schiene. Wow. Was ist? Lavasee. Aha. Ja, das ist schon ein Well wert. Da muss ich doch Diamanten haben. Ich sehe das auch so. Wir haben ja vier. Das lange für sind das lange für ein Diamantschwert für beide. Oh ja, und ich merke gerade, dass ich anstatt das Photorealism Texture Pack wie das Minecraft nicht dönert habe, aber das ist ja nicht so schlimm. Saublöd. Ich hätte jetzt von dir erwartet, ja, das ist sehr gut. Ja, schon logisch ist das sehr gut. Oder dort oben sind wir schon mal gewesen, dort hat es eine komische Fackel. Wow! Jetzt wäre da schier in Lava-Ding gekumpelt. Wo da? Ich komme einfach nicht runterzudönern. Ja. So. Die Kohle hast du auch wieder nicht mitgenommen und das Eisen hast du auch einfach liegen lassen. Ja, sorry, ich muss da hinten Kohlen abbauen, das ist überlebenswichtig. Eben da hat es auch Kohle. So blöd. Ich wollte jetzt aber die wollen gehen abbauen. Genau die, weisst du, da hinten im Ecke. So ganz allein, forever alone. Ey, wie viel Kohle willst du da noch haben? Das weiss ich auch nicht. Geh nachzählen. Ich erzähle dir jetzt etwas, was ich dir schon 100 Mal erzählt habe. Ich habe in einer Kohleader mal etwa 54 Kohlen gehabt. Super. Gell? Ich wette, ich habe es dir schon mal erzählt. Das haben wir schon fast noch nie erzählt. Eben. Und auch fast nicht 1000 Mal in diesem Let's Play. Zum Glück. Zum Glück. Sicher. Was sonst? So. Geht's so hinten weiter? Nee. Nicht, Was hä? hast du das Gefühl? Dass es weitergeht. Aha, ja. Janik, ja, Kabul. Ja? Bitte, gell, dort habe ich den Lavasee vorher nicht zugemacht. Ah, merci. Sonst wärst du jetzt voll runtergeseicht und das hat ja Kabelschnitzel. Ja, fein. Abrater der Hühnli-Sauce. Ja, voll. Da hinten geht's weiter. Ah, So nein, geil. Voll nicht. Du hast auch Kohle liegen lassen. Ja, scheiß auf Kohle. Ja, eben. Aber Eisen. Mit Kohle kannst du nichts abbauen, aber mit Eisen. Mit Kohle kannst du weißt du viel Zeug abbauen. Dreck, Gravel, Scheisse, Wolle, Schweinchen killen, Schäfli verhauen. Da oben geht's noch weiter. Da unten geht's nicht weiter. Voran hat's das Scheissspinnennetz. Wo bist du? Da. Ah, easy. Hat's da einen Canyon oder hat's da einen Canyon? Es hat einen Canyon. Komm mal da rauf, da geht's auch noch weiter. Ich muss wieder nüssen. Saublöd. Ah, es geht, es geht.